Hey ihr Lieben, ich bin's wieder, eure Efi, und heute zeige ich euch, wie ihr eine bunte Regenwolke malen könnt. Nehmt euch ein Blatt Papier und ein paar Stifte zur Hand und schon kann es losgehen. Ich beginne mit einer waagerechten Linie in der Mitte des Blattes. Das wird später die Unterseite unserer Wolke. Malt von der linken Seite der Linie aus mit kreisenden Bewegungen die typische Form der Wolke. Als nächstes male ich einfach ein paar Regentropfen an die Unterseite der Wolke. Malt so viele Regentropfen, wie ihr möchtet. Je mehr ihr malt, desto bunter wird später euer Bild. Jetzt male ich der Regenwolke noch ein zufriedenes Gesicht. Sie bekommt zwei Bögen für die Augen und daran noch zwei Striche für die Wimpern. Ein lachender Mund darf natürlich auch nicht fehlen. Diesen malen wir einfach in einem kleinen Bogen. So, jetzt geht es ans Ausmalen der bunten Regentropfen. Ihr könnt die Regentropfen so ausmalen, wie ihr möchtet. Ihr könnt eine einzige Farbe verwenden oder richtig viele Farben. Eurer Fantasie sind keine Grenzen gesetzt. Ich male meine Regentropfen in den Farben des Regenbogens aus. Ich verwende dafür die Farben Grün, Gelb, Orange, Rot, Rosa, Lila, Dunkelblau, Blau und Hellblau. So, meine bunte Regenwolke ist jetzt fertig. Ich hoffe, das Video hat euch gefallen. Viel Spaß beim Nachzeichnen und bis zum nächsten Mal!